Lass mich los! Ah! Lass mich los! Hör mit der Zappelei auf! Wir warten noch auf deine Schwester! Oh mein Gott! Amicia! Amicia! Tut ihm nicht weh! Er ist doch nur ein Kind! Ein Kind! Du wirst mich nicht unter die Erde bringen! Ich werde mit dir anfangen! Warum musst du in der Erde herkommen? Bitte! Klingt mich nicht! Ich bin ein wenig eingerostet! Du bist ganz schön flink! Aber ich brauche nur einen Treffen! Nur einen! Was soll mich etwa umbringen? Die Rüstung zu schießen ist zwecklos! Du entkommst mir nicht! Früher oder später! Werren! Diese Rüstung hat Ex-Stum-Schwertanstand gehalten! Komm schon, Kamrad! Zeige ihm, wozu du im Stande wärst! Ich bin ein wenig eingerostet! Ich bin ein wenig eingerostet! Nur ein! Nur ein! Glaubst du, du machst mir Angst! Ich habe in zwei Kriegen gekämpft! Hurra! Komm schon, Kamrad! Zeige ihnen, wo du im Stande bist. Oh nein! Dann kommst du nicht. Früher oder später. Du bist ganz schön fleckig. Aber ich brauche nur einen Teil. Nur einen. Ah, so eine bist du also. Gut, das wird mir helfen. Lass dir Ruhe, lass dir Ruhe! Ich werde dir zeigen, was es bedeutet, einen geliebten Menschen zu fallen. Glaubst du, du machst mir Angst? Ich habe in zwei Kriegen gekämpft. Komm schon, Konrad. Zeige ihnen, wozu du im Stande bist. Du erkommst mich nicht. Früher oder später. Dummes Ding. Du bist ganz schön fleckig. Ich habe keine Angst vor dem Tod. Du hast mir alles genommen, was ich hatte. Nein, trinke dich das zu früh, bitte. Das reicht. Brennen wir es hinter uns. Ja, wir drängen mich. Amicia! Du hast ihn getötet. Du hast ihn getötet.